Das Eselein. Ein Märchen aus der Sammlung der Gebrüder Grimm. Es lebte einmal ein König und eine Königin, die waren reich und hatten alles, was sie sich wünschten. Nur keine Kinder. Darüber klagte die Königin Tag und Nacht und sprach: Ich bin wie ein Acker, auf dem nichts wächst. Endlich erfüllte Gott ihre Wünsche. Als das Kind aber zur Welt kam, sah es nicht aus wie ein Menschenkind, sondern war ein junges Eselein. Wie die Mutter das Eselein erblickte, fing ihr Jammer und Geschrei erst recht an. Sie hätte lieber gar kein Kind gehabt als einen Esel und sagte, man solle ihn ins Wasser werfen, damit ihn die Fische fräßen. Der König aber sprach, nein, hat Gott ihn gegeben, soll er auch mein Sohn und Erbe sein und nach meinem Tod auf dem königlichen Thron sitzen und die königliche Krone tragen. Also ward das Eselein aufgezogen, nahm zu und die Ohren wuchsen ihm auch fein hoch und gerade hinauf. Es war aber sonst fröhlicher Art, sprang herum, spielte und hatte besonders seine Lust an der Musik, so dass es zu einem berühmten Spielmann ging und sprach, »Lehre mich deine Kunst, damit ich so gut die Laute schlagen kann als du.« »Ach, liebes Herrlein«, antwortete der Spielmann, »das sollt euch schwer fallen. Eure Finger sind nicht dazu gemacht und gar zu groß. Ich sorge, die Saiten halten's nicht aus.« Es half aber keine Ausrede, das Eselein wollte und musste die Laute schlagen, war beharrlich und fleißig und lernte es am Ende so gut wie sein Meister selbst. Einmal ging das junge Herrlein nachdenklich spazieren und kam an einen Brunnen. Da schaute es hinein und sah im spiegelhellen Wasser seine Eseleinsgestalt. Darüber war es so betrübt, dass es in die weite Welt ging und nur einen getreuen Gesellen mitnahm. Sie zogen auf und ab, und zuletzt kamen sie in ein Reich, wo ein alter König herrschte, der nur eine einzige, aber wunderschöne Tochter hatte. Das Eselein sagte, hier wollen wir weilen, klopfte ans Tor und rief, es ist ein Gast heraußen, macht auf, damit er eingehen kann. Als aber nicht aufgetan ward, setzte sich das Eselein hin, nahm seine Laute und schlug mit seinen zwei Vorderfüßen aufs Lieblichste. Da sperrte der Türhüter gewaltig die Augen auf, lief zum König und sprach, da draußen sitzt ein junges Eselein vor dem Tor, das schlägt die Laute so gut als ein gelernter Meister. So lass mir den Musikant hereinkommen, sprach der König. Wie aber ein Eselein hereintrat, fingen alle an, über den Lautenschläger zu lachen. Nun sollte das Eselein unten zu den Knechten gesetzt und gespeist werden. Es ward aber unwillig und sprach, ich bin kein gemeines Stalleselein, ich bin ein vornehmes Eselein. Da sagten sie, wenn du das bist, so setze dich zum Kriegsvolk. Nein, sprach es, ich will beim König sitzen. Der König lachte und sprach in gutem Mut, ja, es soll so sein, wie du verlangst. Eselein, komm her zu mir. Danach fragte er, Eselein, wie gefällt dir meine Tochter? Das Eselein drehte den Kopf nach ihr, schaute sie an, nickte und sprach, über die Maßen wohl. Sie ist so schön, wie ich noch keine gesehen habe. Nun
So sollst du auch neben ihr sitzen, sagte der König. Das ist mir eben recht, sprach das Eselein und setzte sich an ihre Seite, aß und trank und wusste sich fein und säuberlich zu betragen. Als das edle Tierlein eine gute Zeit an des Königs Hof geblieben war, dachte es, was hilft das alles? Du musst wieder heim. Ließ den Kopf traurig hängen, trat vor den König und verlangte seinen Abschied. Der König aber hatte es lieb gewonnen und sprach, Eselein, was ist dir? Du schaust ja sauer wie ein Essigkrug. Bleib bei mir, ich will dir geben, was du verlangst. Willst du Gold? Nein, sagte das Eselein und schüttelte mit dem Kopf. Willst du Kostbarkeiten und Schmuck? Nein. Willst du mein halbes Reich? Ach nein. Da sprach der König, wenn ich nur wüsste, was dich vergnügt machen könnte. Willst du meine schöne Tochter zur Frau? Ach ja, sagte das Eselein, die möchte ich wohl haben. War auf einmal ganz lustig und guter Dinge, denn das war's gerade, was es sich gewünscht hatte. Also ward eine große und prächtige Hochzeit gehalten. Abends, wie Braut und Bräutigam in ihr Schlafkämmerlein geführt wurden, wollte der König wissen, ob sich das Eselein auch feinartig und manierlich betrüge und hieß einem Diener, sich dort zu verstecken. Wie sie nun beide drinnen waren, schob der Bräutigam den Riegel vor die Tür, blickte sich um und wie er glaubte, dass sie ganz allein wären, da warf er auf einmal seine Eselshaut ab und stand da als ein schöner, königlicher Jüngling. Nun siehst du, sprach er, wer ich bin, und siehst auch, dass ich deiner nicht unwert war. Da ward die Braut froh, küsste ihn und hatte ihn von Herzen lieb. Als aber der Morgen herankam, sprang er auf, zog seine Tierhaut wieder über und hätte kein Mensch gedacht, was für einer dahinter steckte. Bald kam auch der alte König gegangen. Ei, rief er, ist das Eselein schon munter? Du bist wohl recht traurig, sagte er zu seiner Tochter, dass du keinen ordentlichen Menschen zum Mann bekommen hast. Ach nein, lieber Vater, ich hab ihn so lieb, als wenn er der Allerschönste wäre, und ich will ihn mein Lebtag behalten. Der König wunderte sich, aber der Diener, der sich versteckt hatte, kam und offenbarte ihm alles. Der König sprach, das ist nimmermehr wahr. So wacht selber die folgende Nacht, ihr werdet's mit eigenen Augen sehen. Und wisst ihr was, Herr König, nehmt ihm die Haut weg und werft sie ins Feuer. So muss er sich wohl in seiner rechten Gestalt zeigen. Dein Rat ist gut, sprach der König, und abends, als sie schliefen, schlich er sich hinein, und wie er zum Bett kam, sah er im Mondschein einen stolzen Jüngling da ruhen, und die Haut lag abgestreift auf der Erde. Da nahm er sie weg und ließ draußen ein gewaltiges Feuer anmachen und die Haut hineinwerfen und blieb selber dabei, bis sie ganz zu Asche verbrannt war. Weil er aber sehen wollte, wie sich der Beraubte anstellen würde, blieb er die Nacht über wach und lauschte. Als der Jüngling ausgeschlafen hatte, beim ersten Morgenschein stand er auf und wollte die Eselshaut anziehen, aber sie war nicht zu finden. Da erschrak er und sprach voll Trauer und Angst, nun muss ich sehen, dass ich entfliehe. Wie er aber hinaustrat, stand der König da und sprach, mein Sohn, wohin so eilig, was hast du im Sinn? Bleib hier, du bist ein so schöner Mann, du sollst nicht wieder von mir. Ich gebe dir jetzt mein Reich halb und nach meinem Tod bekommst du es ganz. So
wünsche ich, dass der gute Anfang auch ein gutes Ende nehme, sprach der Jüngling. Ich bleibe bei euch. Da gab ihm der Alte das halbe Reich, und als er nach einem Jahr starb, hatte er das Ganze. Und nach dem Tod seines Vaters noch eins dazu. Und sie lebten in aller Herrlichkeit.